Ich habe natürlich mit Philipp eine intensive Zeit gehabt, die letzten Jahre. Ich kenne den Profifußball eigentlich nur mit ihm. Er hat mir gesagt, unter der Woche 345 Spiele haben wir gemeinsam bestritten. Ich kann mich aber nur erinnern, dass er maximal 150 Gute gemacht hat. Der Rest war überragend. Wie viel habt ihr hier? Ja, alles klar. Das ist natürlich für mich auch speziell das Verhältnis mit Philipp. Er hat dem Verein, denke ich, unendlich viel gegeben. Er wird uns auch weiterhin zur Seite stehen und die Daumen drücken. Und dementsprechend sollten wir ihn noch mal gebührt verabschieden. Und der Stefan Lehmann und die Fans und ich und die Mannschaft haben da noch mal was vorbereitet. Wie wir ja wissen, lieber Philipp, hast du ein Fäbel für die Musik aus dem großartigen Heimatland von David Alaba. Da oben steht bei David. Ja. Ja. Und es gibt, es gibt einen Song. Und damit können wir vielleicht auch ein bisschen was zurückgeben. Einfach nur unsere Wertschätzung, unser Dankeschön auch an dich für alles, was du uns für tolle Stunden beschert hast. In deiner Zeit als Kapitän des FC Bayern München. Und wer den Philipp auch kennt und wer sein soziales Engagement kennt und wer ihn als Mensch kennt, der weiß, dass er ein Herz hat. Sein Alle miteinander, unser Lied, unser Dankeschön. Nein, Philipp. Das war alle ganz laut, gell? Weil du stolz bist. Wenn du wachst und dich trotzdem zubelangst, weh ich dich. Weil man wohnen wird, wenn du lachst und ein Herbst zum Sommermacht, weh ich dich. Weil ein bisschen klick für dich noch lange drei, was bei mir bleibt, wenn der beste Freien sich scheint. Weißt, ein Herz soll, wie ein Berg werden, was der Wahnsinn ist für mich, ich stehe auf dich. Weil ich mit dir heut werden kann, weil wir ewig Kinder sind, glaub ich dir. Alle, die hält die Lichter raus, die hält die Lichter raus, alle! Weißt, das Brennen in mir fühlst und die Liebe sitzt, glaub ich dir. Weißt, was der Grund, warum's bei mir ist, wie nimmer warst. Weißt, dass du mir einfach ein Morgen treffen musst. Weißt, dass ich nur bei dir daheim bin, weißt, dass du wahnsinnig bist für mich, ich stehe auf dich. Weißt, dass du mir einfach ein Moment gibt. Ich stehe auf dich, ich stehe auf dich, ich stehe auf dich. Dann geht auch an dich, ich stehe auf dich. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020